Hoppla hoppla ha. 5, 5. Oh, Moment. Achso, das geht da vom Feld aus. Okay. Funny. Oh! Entschuldigung. Ah, okay. Ich bin gerade in Rab reingeritten, aber ich glaube, er hat ja gesagt, ist schon easy. So, in Reihe. So, und ja, genau, was, wie, wo, warum, wo muss ich hin? Andere Flussseite. Oh, hoppala. Prim, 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 hoppla. Oh, what the fuck? What happened? What happened? What happened? Nein, ich will nur da durch. So. Gut. Jetzt tut funktionieren, tun diese. Machen wir das so. Okay. Geht der da durch? Ja gut. Dann würde ich mal sagen, herzlich willkommen zurück bei mir, im FailJ, und da bei Assassin's Creed Valhalla. Und irgendwie. Wo gehst du? Einfach da überreiten, so, das. Naja, weißt du was, ist ja egal, wir haben ja Zeit. Wir können uns jetzt da mal ein bisschen Zeit nehmen, um da die Landschaft anzuschauen und so. Darum habe ich mich dazu entschieden, anstatt da auf dem Fluss durchzugehen, dass wir da Landweg nehmen. Hi. Nein, das tue ich nicht. Nein, das schaffe ich nicht. Du bist so gut wie Ja, nein. Das sehe ich anders. So. Okay. Gut. Da, Loot, mehr Loot. Okay, super. So. Und zwar sind wir jetzt auf dem Weg da nach. Wie heißt der Scheiß? Ne, sehe ich nicht. Quatford liegt in Skrobeschkir. Es liegt zwischen den zwei Seen am Fluss Safern. Okay. Also das da ist ein See. Okay. Ja, macht Sinn. Wenn das da Flüsse sind. Ja, okay, ja, blöd. Habe ich nicht überlegt. Alles klar, und wir sind schon auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. So, dann Reitstunde mit dem Jay geht weiter. Hallo. Hallo, du Pony. Du, hallo. Oh, Moment, ich muss vielleicht doch nochmal unterbrechen. Jawohl. Grüezi miteinander. Ausweis bitte. Ja, hat wohl keiner dabei gehabt. So. Und ich habe kommentiert, der Kommentar von kommentierenden Kommentieren, kommentierenden Kommentare, kommentieren. Hallo. Freund oder Feind? Okay, Freund. Hey, kommst zurück, du. Komm her. Komm, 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 komm. Ich muss Kommentar. Okay. Dann komme ich nachher halt zu dir. So. Kommentiert es. Kommentiert es. Kommentiert es. Momo! Du überlebst nie! Zieh um die Party und sag mir das ins Ohr. So, okay, komm, da, was auch immer da mein Pony da oben macht, so. Und, hoppla, hab mich vertippt. So. Hallo? Okay, Pony will grad nicht. Okay. Will Pony jetzt? Ja, jetzt will Pony. Aber ich habe Pony vorher nicht da durchgewählt. Wenn ich entdeckt werde, wird Irgendwie es unschön. Hat doch Pony jetzt vorher da durchgewählt. Ziel kann nicht erkannt werden, du. Hure Schafsäckel. Hey, Mumu! Ja, gell? Habe ich mir eben auch gedacht. Irgendwie ist doch einer verschwunden. Ah, überlegen. Ah, nein, das mache ich nicht. Ich überlege eigentlich schon, Brudi. Du verstehst meinen Weg zum Überlegen einfach nicht. Boah, ey, okay, weißt du was, red doch durch, wo du willst, du Hurensohn. Sorry, Brudi, was meinst du? Ja, und darum rennt sie Schäfli rein und so, weil's gescheiter ist als ich. Hä? Ich bring die Viecher gerade um. Was geht eigentlich bei dir? Nichts, einfach nichts. Einfach gar nichts, okay. Okay, ja, das ist cool. Und dann denkt, kommst du so ein bisschen zu mir rein und dann können wir so miteinander voll cool, voll da, voll abgehen. Tz, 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 Party. Tz, tz. Aha, okay. Aha, okay, ja gut. Ja, aber kannst du mir gleich erst so 5 Sekunden im Nachhinein auslachen. Ja, ich weiß, ich weiß. Gut, und damit sehe ich sie ja nicht gerade und dann antworte ich erst im Nachhinein und ja. Ja. Aber macht ja nichts so. Jetzt bin ich nämlich da im Städtli angekommen und ja, jetzt mache ich da meinen Vogel und der sagt mir, dass ich da hindern muss. Irgendwo. Also ich nehme schon mal an, da oben, hä? Nicht dort unten. Wahrscheinlich. Die Bretonen haben keinen Grund, uns zu behelligen. Wir haben nichts Falsches gemacht. Hat deine Tochter Hunger? Ich habe Brot. Okay. Wieso willst du eine Xbox holen? Mhm. Er hat uns seit Tagen nichts. Nesseln und Rüben. Mehr kommt. Komm, Junge! Ah! Du könntest kein Lamm abwehren. Komm schon! Okay. Meine Schulter tut weh. Schüttel es ab. Ha! Nicht zurückhalten. Zieh durch! Und Oh. hoch mit dir. Hoch! Beweg dich, solange dein Körper noch mitspielt. Soll das ein Krampf sein? So, ich unterbreche euch beide Homos da mal. Gar nicht schlecht, Bursche. Sei wilder, dreckiger. Hau mir in die Eier. Willst du den Ja, Mann, hau ihm mit den Eiern. Bei sowas sind die Übergänge fließend. Genau, quälen die fließende Übergänge und so voll. Unsere Verhandlungen mit den Bretonen haben noch nicht begonnen. Ich werde Genau. an deiner Seite sein, wenn es losgeht. Bretonen. Sollte ich vorab etwas wissen? Der ehrwürdige König Rodri ist hier. Mit ihm führe ich die Gespräche. Rodri will unbedingt Frieden, seit wir seinen jämmerlichen Bruder gefangen haben. Guriat. Der Name klingt, wie wenn man Rotze hochzieht. Guriat ab Merwin. Rodri wartet bei der Kirche in der Nähe. Wer vertritt Schrobeschir bei den Gesprächen? Der letzte Aldermann wurde im Kampf getötet. Es sind so viele lächerliche Wörter, die da am Stück gesagt werden. Es fällt mir schwer, nicht einfach loszulachen bei diesen Texten. Ganz allein zu führen, ist schon etwas beängstigend. Ja, aber weißt du, das Problem hätte ich auch jetzt, wenn ich würde irgendwie mit der Zeitreise können zurückgehen, so, you know, dann bist du so dort und dann hörst du so Eo Förwik, was? Ja, nein, nicht nur das, auch das Sächsische. Eher das Sächsische vor allem, das ist, Ja. Also das auf jeden Fall, das ist klar gewesen. Sind so wie bei uns da in der Schweiz mit den Dialekten. Mit den verschiedenen. Aldermann ist ein schwieriges Amt. Es ist nicht einfach, in Kriegszeiten ein Aldermann zu sein, Ceolbert. Er wird sich direkt in die Hose pissen, so viel steht fest. Als zukünftiger Aldermann solltest du bei den Gesprächen auch mit. Aber mit Demut. Rodri ist ein König und erwartet, als solcher behandelt zu werden. Rodri wird wollen, dass wir niederknien und den Rosenduft aus seinem Arsch schnuppern. Ich kenne den. Hä? Hallo? Ja? Wir haben gekämpft. Dieses Andenken ist von ihm. Vielleicht kann ich ihm eins zurückgeben. Oder zumindest weiß, nicht, dass ich wüsste. Königstöter nennt. Vielleicht solltest du dich zurückhalten, Ivar. So führt man keine Ja, ich nehme Ich es hätte euch an. beide gern dabei. Als Genau, Stützen da und am um mich Nachtessen einzuschätzen. gewesen, Netflix Dann und gib uns so. dein Wort. Dein Schwert bleibt in der Scheide. Dass ich nicht lache, Eivor. Wir wissen beide, wie viel mein Wort wert ist. Aber ja, ich werde dir das Reden überlassen. Wahrscheinlich. Hervorragend. Nun denn, auf zur Kirche, oder? Unsere Gäste warten. Ja. Es ist nicht weit, am anderen Ende des Dorfes. Jetzt habe ich da voll nicht zugelassen. Sorry Jungs, ich weiss voll nicht, wo wir hingehen. Die Oberhand, bis meine Berserker und ich sie aufmischten und Rodris Bruder verfolgten, bis er in einem Graben landete. Deshalb will Rodri jetzt Frieden. Das verdanken wir Ivar. Wie ich mich freue, ihn winseln zu sehen, die alte Eiche. Viel lieber ups, würde das ich habe ihn ich nicht natürlich fällen. Das würde meine Legende besiegeln. So, das habe ich Eine Legende? Als Königstöter. Hä? Nein, nicht die alle Assassin's entkommen Creed. so vorgeregt, Wahre den Frieden, Ivar. Was ist aus deinem Gockel von Bruder geworden? Ach, mein Bruder. Wir trennten uns. Ja, das ist mir ja schon gesagt Du worden. solltest diesen Taugenichts besser hinter dir Odyssey lassen. und Origins sind so zwei, die mir könnten gefallen anscheinend, weil so wie da anscheinend musst du dich nicht so darauf konzentrieren mit Umschleichen und so. Das gefällt mir aber Unser nicht so, Bischof das Djorlaf und nervt König mich Rodri eher. sind bereits in der Kirche vor uns. Okay. Ja, ich finde jetzt da geht's noch. Es ist ab und zu so, okay, jetzt muss ich wieder irgendetwas gehen überfallen und so. Aber es geht noch, es haltet sich in Grenzen. Es, noch. Mhm. Bist du sicher? Ja, bist du sicher? Okay. So, schauen wir mal, wie das rauskommt. So eine grosse Axt und ein grosses Schwert zum Fighten. Ich verstehe nicht, was du sagst. Nein. Was? Wer schiesst ab? Ah, okay, ja, das kenne ich schon. Ach so, du nimm die Hure Füße ab, Mann. Was ist los mit dir, Alter? Bist ein gutes Vorbild. Mann, du hast direkt versaut. Ich kann's will ernsthaft durchziehen. Häuser, alle so kalt und hart. Und dennoch ist es darinnen warm. Jesus Christus eint König Rodri, Bischof Djorlaf und mich selbst. Auf seinem Grund. Ah, ja, voll. So im Sinn von ihr kleinen Maden. Du bist ganz ein Süßer. Willst du mal zu mir nach Hause kommen und meine Schwestern ficken? Ich glaube, ich sollte hinter mir mal noch das Fenster zutun. Ja, maybe. Ist keine schlechte Idee so. So, gut, dann. Hallo, können wir da irgendwie mitmachen? Ist da Party? Hallo? Party? Ich höre nichts. Irgendwie. Come on. Party. Bischof Djorlaf. Wir hören uns keine Friedensangebote an, solange uns Guriat nicht übergeben wurde. Ja. Der Bruder des Du Königs. siehst aus wie Honey Bubu. ist ein stinkender Haufen Kuhscheiße. Ja, Mann, gib ihm wahr. Dein Gesicht, dein Gestank. Ich kenne dich. Ivar, den man den Knochenlosen nennt. Hast du diese Narbe nicht mir zu verdanken? Und ab. Und ich werde dir auch eine Narbe verpassen, du Pisspott. Mitten durch deinen fetttriefenden Schädel. Genug. Alle Schön. Ah, ich mag den Ivar. Ah, oh mein Gott, ich darf am Ivar recht geben. Rodri, du hast deine Männer in einem sinnlosen Krieg geopfert. Ivar ist dir keinen Respekt schuldig. Diese Dänen sind verblendet. Wie könnt ihr es wagen, so mit meinem Mann zu sprechen? Na, beruhigt euch doch. Zeigt etwas guten Willen. Ihr kennt meine Forderung. Solange mein Bruder Guriat nicht frei ist, kann es keinen Frieden geben. Er soll froh sein, dass er noch lebt. Er ist beim Wegrennen in die eigene Klinge gefallen. Bald helfe ich dir, zufallen. Rodri, bewahre Opfer. einen kühlen Kopf. Es ist zu unser aller Bestem, Frieden zu schließen. Erst mein Bruder. Erst dein Kopf auf einem Spieß. Dann lass ich Ich den Wicht schwöre. laufen. Rodri, nein! Es reicht. Dies ist ein Haus Gottes. Aber es freut mich, dass ich mich wenigstens auf dem Ivar seine Seite schlagen kann. Eivor, zu mir. Ich kenne dich nicht gut. Aber Ceolbert hält dich für Ja, einen voll. besonnenen Kopf. Genau das braucht Und ich hoffe, er fängt Es nicht könnte zu an, spät mir sein. an da so Vorschläge geben, um mit dem Ivar flirten. Ich schwöre, dann höre ich auf, das Game zu spielen. Wenn Silber jemanden überzeugen kann, Frieden zu wollen, dann biete es ihm an. Ja. Ja, meine lieben Zuschauer, ich weiss, ich habe gerade am Fetti Bum Bum nicht zugelassen, aber ich bin selber ein Fetti Bum Bum und habe gerade etwas erzählt. Also, lasst mich. Nein! Es bricht wieder ab! Ah! Ja. Mhm.